Herzlich willkommen beim ersten Video der Flott Akademie. Mein Name ist Felix Röwekemper. Ich bin unter anderem Jugendforsch-Bundesliga geworden mit einem neuartigen Bohrmaschinenschraubstock. Zukünftig möchte ich euch zeigen, wie man wirklich fachgerecht und sicher mit unseren Maschinen arbeitet. Also, ich wünsche euch viel Spaß mit unseren Videos. In dem heutigen Video möchte ich euch zeigen, wie man fachgerecht bohrt. Wir wollen also in diesem Werkstück eine Bohrung einbringen und das natürlich möglichst präzise und genau. Die Arbeitsabläufe, die dafür notwendig sind, möchte ich euch heute vorstellen. Zu Beginn gilt es erstmal darauf zu achten, dass unser Werkstück entgratet ist. Das ist grundsätzlich natürlich wichtig, da Gratkanten immer eine Verletzungsgefahr darstellen. Aber Gratkanten können uns auch bei der Präzision nachher zum Beispiel beim Anreißen stören. Daher gilt es immer zu Beginn, bitte das Werkstück entgraten. Der erste grundsätzliche Arbeitsschritt ist nun das Anreißen der Bohrungsposition. Wir wollen also hier unten eine 5,5 mm Bohrung in dieser Ecke platzieren, von der einen Kante 10 mm entfernt, von der anderen 15 mm entfernt. Wie das jetzt vonstatten geht, werde ich euch jetzt an der Anreißplatte zeigen. Fangen wir an mit dem ersten Anriss. Wir nutzen hier einen Höhenanreißer in Verbindung mit einer extra Anreißplatte und einem Anreißprisma. Das sorgt einfach für extrem hohe Genauigkeiten. Wir können hier jetzt das Maß auf einen Zehntel eines Millimeters genau einstellen. Das habe ich hier auch schon gemacht. Das erste Maß ist eingestellt. Ich habe 15 mm eingestellt. Und dann können wir jetzt anfangen, die erste Position hier anzureißen. Wir ziehen dafür den Höhenanreißer am Werkstück dran entlang. Man sieht, es entsteht die erste Linie. Nun reißen wir die zweite Position an. Dafür drehen wir das Werkstück, legen das wieder an das Anreißprisma an, stellen nun beim Höhenanreißer das zweite Maß ein. Das sind 10 mm. Und somit können wir jetzt die zweite Position anreißen. Und wie man sieht, entsteht hier ein Bohrungskreuz oder ein anderes Kreuz. Dieses zeigt genau, wo letztendlich später die Bohrung sein wird. Der nächste Schritt ist jetzt, dieses anderes Kreuz zu körnen. Wir müssen dieses körnen, damit der Bohrer beim Ansetzen auf das Werkstück nicht verläuft. Das ist gerade sehr wichtig für die Maßhaltigkeit. Das machen wir mit einem Bohrungskörner. Dieser besitzt eine 90-Grad-Spitze, diese ist gehärtet. Diese Spitze schlagen wir jetzt letztendlich in das Werkstück ein. Wichtig hierbei, Schutzbrille tragen, denn der Körner generell ist gehärtet, der Hammer, den wir benutzen, natürlich auch. Wir haben also die Gefahr vom Splitterflug. Den Körner oder eher gesagt die Körnerspitze genau auf das Anrisskreuz positionieren. Dann richtet man den Körner 90 Grad zur Werkstückoberfläche aus. Das ist wichtig, weil nur dann ist die Körnung wirklich genau da, wo wir sie haben möchten. Jetzt gilt es, den ersten Schlag leicht zu setzen, weil wenn wir jetzt nicht genau auf dem Anrisskreuz wären, kann man die Körnung noch mal besser korrigieren. So. Wichtig nochmal hier Schutzbrille tragen und nun schlage ich den ersten Schlag. So, nun einmal kontrollieren. Wir sehen, die erste leichte Körnung ist wirklich genau auf dem Anrisskreuz. Daher können wir noch einmal nachkörnen, sodass die Körnung wirklich so groß ist wie die Querschneide, damit wir sicher gehen können, dass der Bohrer gleich nicht verläuft. Somit haben wir das Werkstück jetzt fertig gekörnt. So, das Werkstück ist fertig vorbereitet, letztendlich für den eigentlichen Bohrvorgang. Somit können wir anfangen mit den Arbeiten an der Bohrmaschine. Ich zeige euch jetzt mal, wie man das Werkstück letztendlich zuerst richtig einspannt. Dafür nutzen wir einen Bohrmaschinenschraubstock. In diesem Fall ist es der Flott Felix Bohrmaschinenschraubstock. Jetzt ist das Werkstück sicher im Schraubstock gespannt. Der nächste Arbeitsschritt wäre jetzt, den richtigen Bohrer einzuspannen. Wir bohren hier mit einem Bohrer mit dem Durchmesser von 5,5 mm. Das ist ein Spiralbohrer Typ N. Und jetzt müssen wir den Bohrer auf die Körnung ausrichten. Das machen wir, indem wir hier mit dem Vorschubhebel den Bohrer langsam senken und das Werkstück passend unter der Körnung platzieren. Der Bohrer befindet sich also perfekt über der Körnung. Letztendlich können wir jetzt anfangen zu bohren. Wir spannen aber jetzt einmal aus Sicherheitsgründen ganz einfach
hier hinten den Bohrmaschinen-Schraubstock einmal auf die Maschine, damit wir diese nicht festhalten müssen und die Hände aus dem Gefahrenbereich nehmen können. Und nun können wir die eigentliche Bohrung setzen. Hier bitte darauf achten, den Bohrschutz erstmal vor dem Bohrfutter zu platzieren. Auch ganz wichtig, Handschuhe ausziehen. Gegebenenfalls, falls man lange Haare hat, bitte Haarnetz anziehen. Für diesen Bohrer in Kombination mit diesem Werkstoff, was wir bohren, haben wir die passende Drehzahl schon ermittelt. Gut, dann können wir nun anfangen zu bohren. Die Maschine schalten wir einmal ein. 1400 Umdrehungen sind bereits eingestellt. Jetzt ist es wichtig, wir setzen ganz langsam den Bohrer an, schauen, ob er sich selber zentriert. Das tut er. Und jetzt während des Bohrvorgangs bitte darauf achten, dass wir keine Fließspäne erhalten. Das ist bei verschiedensten Materialien der Fall. Fließspäne dann bitte immer durch kurze Unterbrechungen letztendlich brechen. Kurz bevor man durch das Werkstück durchtaucht, bitte den Handvorschub verringern, da der Bohrer dazu neigt, den letzten Span hochzureißen und somit auch das ganze Werkstück. So, bitte mit der Drehzahl an austauchen, denn so kann man Brüche des Werkzeuges des Bohrers verhindern. Ja, nun wollen wir die Bohrung noch senken. Dafür nutzen wir einen 90° Kegelsenker. Den müssen wir jetzt anstelle des Bohrers einbauen. Hier bitte darauf achten, Handschuhe zu tragen. Der Bohrer könnte erstmal vom Bohrvorgang noch heiß sein und dort in den Sparnuten könnten sich noch scharfe Späne befinden. So. So, nun haben wir den 90° Kegelsenker eingebaut und wir setzen wirklich nur ganz leicht an, um die Kanten der Bohrung zu brechen. Nun haben wir eine Drehzahl von 260 Umdrehungen pro Minute eingestellt und können senken. Die Drehzahl einschalten und die Bohrung ganz leicht senken. So ist die Kante schon gebrochen und das Ganze nochmal von der anderen Seite. Ich hoffe, ich konnte euch mit dem heutigen Video zeigen, wie man richtig bohrt. Falls euch das Video gefallen hat, drückt gerne auf Gefällt mir. Falls ihr auch die zukünftigen Videos nicht verpassen möchtet, könnt ihr auch gerne unseren Kanal abonnieren. Also, bis zu den nächsten Videos, euer Felix.